Die kleine Meerjungfrau, das Puppenmusical. Neugierig auf die Menschenwelt taucht Kalypso auf und verliebt sich in einen Prinzen. Ich würde gern singen können, das wäre was für mich. Jeder, der mich hört... Die Meerhexe macht ihr ein Angebot. Der Zaubertrank ist schon fix und fertig gebraut. Wenn du ihn trinkst, wachsen dir ein paar wunderschöne Beine und deine Stimme ist dann weg. Die ist dann meine. Seid ihr dabei? Wir freuen uns auf euch! Wir freuen uns auf euch! Wie siebeden? Good Outt 5 1